grüße euch, hier ist Marcel von Sehr gut, 10 von 10. 308 SWS Sportwaffenschneider. Wir sind jetzt hier wieder mit der Schmeisser AR-15-9, also nicht Automatic Rifle, sondern wir sind in Part 3 von den beiden Parts, die wir haben. Part 1 ist in der Videobeschreibung, Part 3 mit exklusiven News auch. Part 1 habe ich ja schon so ein bisschen Unboxing gemacht. Das holen wir jetzt nochmal schön nach, weil ich habe jetzt auch die beiden, die Visierung sozusagen angebaut auf der Picatinny-Schiene. Und wir werden uns dann ordentlich mit der Waffe nochmal beschäftigen. Ich zeige euch nochmal alles und wir gehen den Lieferumfang nochmal genau durch, damit ihr genau wisst, was der Hersteller uns hier hingemacht hat, weil wir machen hier eine klassische Vorstellung. Ich brauche heute keine Schutzbrille und ich brauche auch keinen Gehörschutz, weil wir sind in der sicheren Umgebung und zwar wir sind ohne Munition, wir sind ohne, dass wir irgendwas hier montieren, werben etc. pp., sondern wir stellen hier einfach diese wunderschöne Waffe von Schmeisser vor, erklären ein paar Begrifflichkeiten. Ihr seht, wenn ihr sowas gegebenenfalls irgendwo beim Hersteller, wo auch immer ihr das kaufen wollt, seht ihr dann einfach, was in diesem Lieferumfang drin ist. Wir erklären das Step by Step und wenn ihr Fragen habt, nutzt ihr einfach die Kommentare und schreibt das unten rein. Und ansonsten freue ich mich natürlich immer nur Abo und ein Like unseres kleinen YouTube-Kanals. Und dann werde ich jetzt einfach nochmal die Kamera hier oben montieren und dann gehen wir Step by Step nochmal durch von dem Reinigungsset etc. bei den Negrini-Koffer, den ihr dabei habt. Und natürlich zu der Schnellladebuchse, die hier vor uns sieht. Und das montiere ich für euch dann auch nochmal, auch wenn ich es jetzt gerade schon montiert habe, werde ich es dann einfach ein bisschen abmachen. Ihr wisst ja schon, wie das Unboxing genau aussieht, aber wir gehen jetzt diese Teile einfach Step by Step durch. Gehen wir nochmal ein bisschen Unboxing-Lieferumfang an. Ich habe halt die Schmeisser AR-15 schon hier. Wie gesagt, Negrini-Koffer und ihr habt dann hier auch mit Zahlenschloss, weil ihr wisst ja, ihr dürft natürlich auch nur im geschlossenen Behälter das sicher transportieren. Ne? Und das bekommt ihr halt einfach schon mit dazu. Der UVP dieser Waffe liegt irgendwo zwischen 1.800 und 2.000 Euro. Das ist aber auch hier nicht Ziel dieser ganzen Sache, sondern das gehen wir nochmal durch. Also ihr habt ja die Klappvisierung, also Klappkorn und Klappkimme. Und ihr könnt das auch dann hier sozusagen einen kleinen, muss ich ganz mal kurz gucken, wie das war. Könnt das hier so auch so drehen, genau, könnt ihr hier so drehen. Und dann könnt ihr halt sozusagen große Visierung und eine kleine Lochvisierung sozusagen mal machen. Könnt das hier seitlich halt einstellen und hier könnt ihr das in der Höhe einstellen. Genau, das habe ich schon mal gezeigt. Ich zeige euch das dann auch dann gleich nochmal, wie ihr es ungefähr auf die Picatinny-Schiene bekommt. Und ihr klappt es halt weg. Hier ist auch die Option halt auf der Picatinny-Schiene auch einfach ein Red Dot drauf zu machen. Deswegen drehen wir uns auch schon manchmal um, weil ihr habt hier die Chance, noch eine Wavi-Schiene aufzubauen. Wir haben die dann hier mit dabei. Also hier ist eine Wavi-Schiene drauf, zum Beispiel um ein Zweibein aufzustellen, das wäre zum Beispiel möglich. Dann haben wir, was haben wir denn Folgendes noch mit dabei? So, die beiden Sachen habe ich erklärt, die werden hier mit dabei, die habe ich schon ausgepackt. Dann haben wir hier eine Reinigungsschnur, dann haben wir hier, das habe ich vorhin schon ausgepackt, das ist ein bisschen doof. Und zwar für diese, scheiße, fällt mir der Name nicht ein, aber ihr könnt in die Kommentare mir mal helfen. Also um halt den Lauf durchzuziehen, ne, könnt ihr das halt ja zusammenschrauben und könnt auch die Bürsten dann aufsetzen und dann habt ihr sozusagen hier den Griff, ne? Macht das halt hier rein und dann habt ihr hier einen schönen Griff, wo ihr das so ein bisschen besser durchziehen könnt. Bin ich jedenfalls der Meinung, dass der dafür da ist, jedenfalls passt das ziemlich gut und ihr könnt da auch ein Öl reinmachen und ihr habt dann natürlich dann die Bronzebürste oder halt auch hier die Wollbürste, heißt das, glaube ich. Jetzt ist aber interessant und gut zu wissen, neben der Reinigungsschnur, die wir halt da haben, dass wir einmal das hier für 9 mm haben, ne? Und einmal für Kaliber 223, genau, 223 oder 223, wie jeder das immer verschieden sagen möchte. Ja, das haben wir jetzt hier so ganz grob mit dabei. Und natürlich habt ihr auch die wunderschöne Waffe dabei. Ich habe noch einen Aufkleber dabei. Ich glaube, der ist nicht ganz so relevant. Und natürlich diese riesen Bedienungsanleitung. Jetzt schauen wir uns die Waffe dann gleich nochmal in Ruhe an, weil darum geht es ja im Endeffekt. Ich habe jetzt sozusagen montiert. Ihr habt natürlich auch hier, das kann ich schon mal sagen, ein modifiziertes 9 mm Glock-Magazin. Das heißt, hier ist eine Aussparung gemacht, also so ein normales Glock-Magazin, wo ihr meint, ihr könnt irgendwie mehr Schuss machen, weil es ja auch nur 10 Schuss erlaubt. Funktioniert natürlich nicht. Da die Waffe eine BKA-Zulassung hat, könnt ihr es als Sportschütze auch benutzen. Ihr müsst dann schauen, in welchem Verein das geht. Ich denke mal, BDS wird funktionieren und entsprechend die Disziplinen haben. Ausziehbarer Griff oder Schaft. Fällt der Begriff gerade nicht ein, helft mir dann, schreibt mal unten in die Kommentare, damit ihr sozusagen
das hier mit der Schulter halt ordentlich machen könnt. So, ne? Magazin geht hier raus, beidseitig. Also könnt ihr auch Links- und Rechtshänder. Ich bin Rechtshänder, ich habe keine Chance. Ich fühle mich wie behindert, wenn ich das links nehme. Ja, dann genau, machen wir das gleich jetzt im Part, weil dann packe ich den Koffer weg. Der stört jetzt ja einfach auch nur. Und dann machen wir weiter. Kommen wir noch mal kurz zum Reinigungsset. Und zwar, das mit dabei ist, also das ist der mehrteilige Putzstock. Ne? Den könnt ihr halt beliebig dann zusammenstecken und machen. Das mache ich jetzt nicht wirklich, zeige ich euch nicht wirklich noch weiter. Dann habt ihr halt den Griff, den ihr dazu benutzen könnt. Und ihr macht das dann natürlich dann in Schussrichtung, wenn ihr die Waffe auseinandergenommen macht ihr das sozusagen so sauber und macht dann im Endeffekt die Bronzebürste, die neueste Nylonbürste oder die Wollbürste, nenne ich sie jetzt. Schreibt mir nochmal rein, wenn ihr das richtig wisst, mit rein. Und ich habe jetzt zwei Varianten. Ich habe die 9 mm oder die 223 Kaliber. Und mache das dann einfach mit rein. Und natürlich hier meine Reinigungsschnur, natürlich, um das mal schnell zu machen. Hier ist halt auch für 9 mm und hier ist dann auch so, hier so Bronze halt dann dran. Das muss man dann halt einfach auch wissen. Und deswegen habt ihr das im Lieferumfang auch mit dabei, damit ich es euch auch nochmal ordentlich erklärt habe. Dann gehen wir jetzt weiter in die Waffe. Die Wavi-Schiene habe ich euch schon gezeigt. Die könntet ihr eventuell noch unten montieren für das Zweibein, das habe ich vorhin schon gesagt. Nennt ihr das Wavi-Schiene oder Picatinny-Schiene? Schreibt mir das mal in die Kommentare, was für euch richtiger ist. Und jetzt gehen wir noch ein bisschen die Waffe durch. Jetzt kommen wir noch mal ganz grob zu der Waffe. Ich habe jetzt zwar jetzt Kimme und Korn hier schon montiert. Das soll uns aber jetzt erstmal so grob egal sein. Weil es geht ja so ein bisschen darum, dass ich den Bumper habe. Ich habe jetzt hier einen beidseitigen Bediener am Durchladehebel, schiebe das dann nach hinten und dann geht der Verschlussfanghebel rein und hält es da. Dann kann ich hier die, wie nenne ich das? Eine Sicherung ist es ja nicht. Die Fahne, Sicherungsfahne, dass ihr beim Schießstand halt auch wisst, was sozusagen der Kampfrichter oder wisst schon. Oh. Mir fällt der Name nicht ein, schreibt es mir rein. Ja, man ist manchmal vergesslich. Dann habe ich hier so eine Staubfangkappe, die kann ich dann theoretisch zumachen. Die würde dann auch wieder aufspringen. Und dann beidseitig kann ich das Magazin lösen, ja, habe ich euch vorhin schon gezeigt, den Magazinhalter. Und dann würde ich im Endeffekt das nach vorne schießen lassen, ne? Mit dem Schlitten würde ich halt hier machen, klack. Und dann wäre das, wäre sie dann theoretisch schussbereit, ne? Die normale Sicherung würde schussbereit, würde man schießen können. Machen wir jetzt natürlich nicht. Und ihr seht halt hier, die Staubschutzkappe fliegt halt auch auf. So, dann für euch nochmal nach hinten. Genau. Kriegen wir das Magazin jetzt raus? Ja, jetzt haben wir halt alles drin, alles sauber, alles in Ordnung. So wie ich das halt ein bisschen erzählen wollte und euch zeigen sollte. Und ansonsten haben wir natürlich einen Pistolengriff mit der Punktierung, die haben wir hier mit rein. Wir haben hier die Seriennummer, hier haben wir eine C4550. Und ich habe vorher natürlich gesagt, 223 Kaliber, natürlich 223. Und das können wir halt alles auch hier schön verstellen, dass wir das alles mit der Schulter halt ordentlich hinbekommen. Und die Visierung kann man natürlich entsprechend dann in der Höhe und auch hier Kimme Korn halt entsprechend links und rechts verstellen. Das reicht auch dann aus. Es ist auch relativ einfach montierbar. Ich schiebe das jetzt mal ruhig wieder rein, damit mir die Finger eventuell nicht einklemme. Und zwar, ich schiebe es hier nach hier vorne rauf. Ich schiebe es jetzt mal schnell runter. Haben wir das vorhin festgeschraubt? Hier haben wir es vorhin festgeschraubt, okay. Ich habe es eigentlich pro forma nicht festschrauben wollen, damit es dann einfacher wieder demontierbar ist. Das ist aber der Vorführeffekt. So ist die Schraube raus. Und dann schiebt ihr das einfach ganz in Ruhe rauf. Und hier ist es halt auch so. Wir haben es vorhin von der Seite rauf montiert. Das heißt, wir schieben es halt jetzt hier runter. Es geht ein bisschen schwerer. Warum? Oh, haben wir es festgeschraubt? Nein, da habe ich die Schraube noch dabei. Der Imbusschlüssel ist entsprechend mit dabei. Oh, Vorführeffekt, keine Ahnung. Geht auf jeden Fall sehr, sehr schwer ab. Also das fällt uns nicht ab. Wieso kriegt denn das jetzt nicht ab? Also, okay, Vorführeffekt vielleicht. Das ist im Rahmen des Möglichen des Vorführeffektes. Schauen wir mal hier, ob wir es in die andere Richtung kriegen. Ja, in die andere Richtung kriegen wir es besser. Und da sieht ihr alles ganz einfach aufschiebbar. Also Korn hier rauf, Kimme hier ordentlich rauf. Könnt ihr den Knopf drücken, dann springt es entsprechend hoch. Einwandfrei gelöst. Sehr, sehr gute Sache. Und natürlich Picatinny-Schiene müsst ihr immer schauen, dass in der Mitte dann die Schraube reinkommt. Imbusschlüssel sind entsprechend mit dabei. So, was soll ich euch noch erzählen? Ich finde, das ist ein wunderschönes Gewehr. Wir haben natürlich hier 9 mm.
Wir haben ja eine Mündungsbremse hier vorne drin, die ist abschraubbar, in der Theorie praktisch ist sie sehr, sehr fest drauf. Machen wir jetzt also nicht rauf. Ich mache mal noch das Magazin mit rein, ne? Und entsprechend würde man dann, ja, so, ich wollte den Verschlussfanghebel reinmachen, klack, dann wäre sie sozusagen schussbereit. So, dann habt ihr das erstmal alles hier so gesehen. Ach, siehst du, wir wollen das natürlich auch ordentlich machen. Dann machen wir hier sozusagen den Wimpel rein. So, habt ihr denn noch Fragen zu dieser wunderschönen Waffe? Ach, sie wiegt ungefähr 3 Kilo. Ja, schreibt mir in den Kommentaren, was ihr noch so wissen wollt. Vergesst nicht, dass wir Video 1 mit einem kompletten Unboxing, wo ich jetzt ja detailliert nochmal auf alles eingegangen bin, haben und Video 3 mit exklusiven News und einer Videobeschreibung mache ich am Ende auch mit rein, dass sozusagen euch dann aussuchen könnt, welches Video euch da anschauen könnt. Und ansonsten bis zum nächsten, euer Marcel von 308 SWS Sportwaffenschneider. Freuen uns natürlich ein Abo, Like natürlich von unserem kleinen YouTube-Kanal, würde uns dann sehr gut unterstützen. Normalerweise, wenn ich damit mal schießen gehen soll, muss der sein, da gehen wir natürlich entsprechend dann auf den Schießstand. Dann ist natürlich Gehörschutz und Schutzbrille natürlich immer Pflicht. Jetzt hier in dieser sicheren Umgebung, wo einfach die Waffe hier vorgestellt werden. Ne? Wir haben hier kein Tuning gemacht, wir machen auch kein Werben, sondern ich habe euch einfach dann nur mal gezeigt, was diese wunderschöne Waffe halt, wenn ich mal erzählt, was sie kann. Ne? Also was Armalite ist, AR-15, ne? AR-Plattform, also auch nicht Automatic-Rifle, und die M15 ist halt baugleich, ist halt ein Modell 15 entsprechend, ne? Dass ihr eine BKA-Zulassung habt, das sozusagen als Schützen im Schützenverein für meinen BDS damit dann auch schießen dürft. Ne? Und ihr sozusagen dann diese Waffe im Endeffekt, wenn ihr eine WBK habt, entsprechend gegebenenfalls, wenn ihr das wollt, euer eigen nennen könnt, wenn ihr entsprechend die Kategorie dort erfüllt, ne? Sage ich mal. Ja, das wisst ihr viel besser als ich. Und ja, dann bis zum nächsten Mal.